Das Mädchen war fantastisch, Wells. Sie hatte rote Haare, eine merkwürdige Brille und diese seltsamen Pfeile. Nadja. Wer? Nadja Amanova, Russlands gefährlichste Agentin. Sie hatten Glück, Lynch. Die meisten, die sie trafen, haben es nicht überlebt. Eine Russin, ich wusste es. Sie ist jetzt eine Marionette der Nazis. Hat vor 2 Jahren bei einem Angriff auf eine geheime Waffenfabrik der Nazis in Bergen die Seiten gewechselt. Wahrscheinlich zahlt der Führer mehr als Stalin. Das glaube ich nicht, Wells. Dieses Mädchen ist keine Marionette. Ich werde sie suchen und selber fragen. Vergessen Sie Nadja. Wir haben ein größeres Problem. Am Morgen werden die Nazis General Wolfgang Hart hinrichten. Umso besser. Das spart uns Arbeit. Wir dürfen das nicht zulassen. Warum nicht? Wir hatten einen Doppelagenten in Deutschland. Ein Brite österreichischer Herkunft. Er fand heraus, dass Hart der Anführer des deutschen Widerstands ist. Russen, die für Nazis arbeiten, Deutsche, die gegen Deutsche kämpfen. Und nun ist der verfluchte Hund auf unserer Seite. Sind Sie sicher? Ich habe ihn getroffen. Wissen Sie noch? Der LKW, den Sie nicht angreifen durften. Ja, sicher. Und? Hart saß darin, deswegen durften Sie ihn nicht angreifen. Er wollte zurück nach Deutschland und gegen die Nazis kämpfen. Aber Sie haben ihn erwischt. Nun müssen wir ihn befreien. Ohne mich. Ich rette keine deutschen Generäle. Ich töte sie. Diesen werden Sie befreien. Wir brauchen Hart. Wir kommen auch ohne ihn aus. Die Nazis arbeiten schon lange an einer neuen geheimen Superwaffe. Wenn wir uns mit Hart einig werden, kann er uns helfen, den verdammten Führer in die Hände zu bekommen. Der Krieg wäre beendet, bevor diese Waffe gegen London eingesetzt wird. Oder New York. In einer Stunde reisen Sie ab, Lynch. Aber nicht alleine. Sie werden unseren Doppelagenten treffen und... Auf keinen Fall. Ich vertraue keinem halbdeutschen Spion, der... Das ist Anna, Ihr neuer Partner. Ich bin dabei, Sir. Das war ein schneller Sinneswandel. Wissen Sie, Sie wecken das Pflichtbewusstsein in mir. Ihr Amerikaner haltet diesen Krieg für ein Spiel. Wir haben genau 6 Stunden bis zum Treffpunkt. Kommen wir zu spät, stirbt Hart. Wir kümmern uns rechtzeitig um Hart. Ich will nur wissen, wo ich hin muss. Zuerst müssen wir etwas anderes erledigen. Hoffentlich angenehmer, als Ex-Nazis zu befreien. Er war nie ein Nazi. Bei der Gründung des Widerstands war er dabei. Er war also nur als Tourist in Paris und London, hä? Du verstehst überhaupt nichts. Ma'am, ist mir egal. Er ist nichts weiter als ein Kraut. Und wenn er in meiner Nähe am Leben bleiben will, sollte er schnell begreifen, wer hier das Sagen hat. Und das bin ich. Sagt wer? Sage ich. Bei diesem Einsatz gibt sie die Befehle und Sie treffen die militärischen Entscheidungen. Wie schon gesagt, müssen wir noch etwas anderes erledigen, bevor wir den General befreien können. Wir haben ein Treffen mit den Maquisards. Warum das? Weil sie Informationen über den General haben, die wir sehr gut gebrauchen können. Wir konnten aus ihrer Nachricht nur erfahren, dass der General irgendwo in der Nähe von Metz und Illange gebracht werden soll. Sie wollen ihn befreien und treffen Sie in Illange, um an weitere Informationen zu gelangen. Ach, blindes Vertrauen. Klingt nach einer Falle. Das ist keine Falle. Ich kann meinem Kontaktmann vertrauen. Noch etwas, Lynch. Um ihre Spuren zu verwischen, müssen Sie mit dem Maquisard diesen Nazi-Stützpunkt zerstören. Es muss so aussehen, als wäre Hart einem gewöhnlichen Angriff zum Opfer gefallen. In einem Einsatz Deutsche befreien und töten? Können wir das Erste nicht weglassen? Ich sage es nur ungern, aber dieser Deutsche ist für uns sehr wichtig. Verdammt, Wells, dann eben so, wie Sie gesagt haben. Morgen kriegen Sie Ihren ach so wichtigen Deutschen, dann wissen wir auch, ob er es wert war. Ja gut, wir müssen noch Illange und irgendwas zerstören. Wir müssen uns beeilen, Lynch. Sie warten schon auf uns. Nur nicht hetzen, Schätzchen. Ich bring dich schon rechtzeitig hin. Nenn mich nicht Schätzchen und konzentrier dich auf die Mission. Verhalte dich unauffällig. Wir müssen an einigen Außenposten vorbeischleichen. Ich will bestimmt keine Aufmerksamkeit erregen. Wir sollten eine Pontonbrücke über den Fluss südlich bauen, diesen Pfad entlang. Scheint eine sichere Route zu sein. Eine Brücke errichten. Ja, pass auf, Baby. Jetzt mal auf die Uns. Erledigt. Eine Brücke, wohin? Dort rund. Artillerie hier. Da hätten wir Einheiten. Du, warte mal. Ja, ist einmal. Yep. Wenn wir schon bauen können. Da brauch ich einen zweiten LKW, gell? Was soll ich machen? Und dann baust du mir eine Waffenfabrik. Auf sie! Feuerunterstützung angefordert. Geschütze geladen. Artillerie hier. Hier uff die zwo. Dann kennen mer uns aus. Geschütze geladen. Gleich mol in Stellung. Was is dann der Plan? Nach Élange gelangen. Un Élange befindt sich do unten, oder wie? Könnt sei, oder? Gebäudebau abgeschlossen. Was heißen die roten Punkte? Einer weiter herum, gell? Hat das eine Bedeutung? Sehen mer gleich. Wie kann ich helfen? Pass uff, eine Kaserne brauch ich, ja? Okay, wird gemacht. Meine Panzer liefert er dort oben. Bofors, eine Flugabwehr. Der reißt sich ab, gell? Matilda. Wann krieg ich en Sherman? Stufe 2. Gebäudebau abgeschlossen. Ja? Pass uff, bau ich schon oder wart ich noch? Lauf der Zeit kann ich, gell? Das heißt, ich kann mer e bissel Zeit lassen. Was soll ich machen? Ein Radar für 2000. Bau mer. Auf sie! Pass uff, do kutschiert meine Artillerie rum. Artillerie hier. Alle uff die drei, gell? Panzer bereit. Panzer bereit. Geschütze geladen. Artillerie hier. Gebäudebau abgeschlossen. Pass uff, Artillerie geht damit um. Fast da. Macht mehr Platz, hat er gesagt. Der Radar steht. Stufe 2 gönnen mer gleich. Wie lautet die nächste Aufgabe? Sie basteln, oder? Schön munter. Wie kann ich helfen? Und hier baut man noch einen Flugplatz. Ich kümmere mich drum, Sir. Da stört er keinen. Aber da unten, was is denn da? Eine Abwurfzone. Dann mer die sichern, was sagst denn? Panzer macht Meldung. Befehl bestätigt. Ich mein, eine haben mer keine. Setze mich in Bewegung. Wart mol, umschauen. Anna Herzog, da schau her. Verführung. Lähmung. Informantin. Erweiterte Sicht. Verstanden. Wird sofort erledigt. Frau Herzog, jetzt gleich mol mitreden. Gebäudebau abgeschlossen. Wie kann ich helfen? MG-Stellung. Moment, Flakturm. Auf sie! Man weiß nie, gell? Lynch, allzeit bereit. Ja, Doktor Lynch. Schau mol nach, was da los is. Gute Idee. Feinde im Werk schon, gell? Denk ich mer doch. Wie ich diese nächtlichen Schleichpatrouillen hasse. Sie brauchen Langstreckenartillerieunterstützung. Freunde, der Wurfrahmen, den hauen mer weg. Gebäudebau abgeschlossen. Norman! Zieh ihnen das Fell über die Ohren! Die Panzerung wird langsam dünn! Norman! Alter, was is da zu Bruch gegangen? Artillerie bereit! Mein Panzer oder seiner? Wir hören! Forschung abgeschlossen. Ja, besser, uff Stufe 2 hammer. Un die Nazis treiben do ihre Unwesen, oder wie? Schaut das aus. Aber Schluss damit. Die werden weggefegt. Unsere Panzerung ist absolut kugelsicher. So, was gibt's denn da unten? Feuerunterstützung angefordert. Luftschlag verfügbar. Geschütze geladen. Wer braucht starke Feuerunterstützung? Geht drum weg. Ich bin getroffen. Zieht ihnen das Fell über die Ohren. Jetzt machen wir ihnen Dampf. Angriff! Eine Basis, das hammer gleich. Nachschub. Den brauch ich nimmer. Artillerie hier. Wir hören. Benito. Fell über die Ohren. Der Feind von hinten. Fallschirmjäger verfügbar. Angriff! Aber haben die da eine Basis? Wenn die von hinten hochrücken? Wie schaut's denn aus? Die schluckt aber gut. Eine Änderung des Plans? Haben wir sonst noch was? Nimmer, oder? Schicht im Schacht. Befehl bestätigt. Kommt der Feind von hinten? Okay. Das ist er, oder? Bombenstellung halten. Ich komm jetzt. Meine Sherman. Was tut denn der? 1020. Geht ja. Wohin voll? Panzer macht Meldung. Oh, Freunde, da kommt was. Wie lautet die nächste Aufgabe? Ich kümmere mich drum, Sir. Wir werden angegriffen. Wo fliegt der da rum? Mobile Einsatzgruppe bereit. Ein Bomber? Okay. Ausgebombt. Wie kann ich helfen, Sir? Befehl bestätigt. Gebäudebau abgeschlossen. Ja, pass auf, da kommt noch mehr, schön. Ich glaub, die haben sich da drum verschanzt. Der Feind will uns ausräuchern! Geschütze geladen. Aber er kommt von Nummer, schön. Mathilda, wie schaut's denn aus? Etwas Beeilung, wenn ich bitten darf. Also, er meint auch, ich lass gelang. Wir werden angegriffen. Der greift an. Wer braucht starke Feuerunterstützung? Eine Flugabwehr. Wir hören. Waffe bereit zum Einsatz. Dr. Lynch, komm her da. Panzer macht Meldung. Was für ein Kugelhagel! Sherman! Unsere Panzerung ist absolut kugelsicher. Angriff! Pass auf, Mathilda hat sich verabschiedet. Jetzt machen wir ihnen das. Eine neue Aufgabe? Verdammter Regen! Wir fahren los! Bei der Flugabwehr und wir. Wir werden durchlöchert wie Schweizer Käse! Unsere Gebäude werden angegriffen. Oh, Scheiße. Wo stehen sie da? John Lynch ist unter Beschuss. Irgendwie ist mir danach jetzt zu singen. Bei der Kumpel. Ein Pakgeschütz. Der kleine Hebammen. Gebäude werden angegriffen. Bei allem Respekt, Sir, jawohl, Sie lenken mich ab. Laden! Hey, passt auf den Lack auf! Wie lauten die Koordinaten? Feuerunterstützung angefordert. Sherman! Da ist aber ein Geschütz flöten gegangen. Feuerunterstützung angefordert. Panzer macht Meldung. So, meine Sherman. Setze mich in Bewegung, Sir. Können wir was ausbauen? Schaut ja nix aus. Yep. Ja, da drunten. Du dumme Kumpel. Ich kümmere mich drum, Sir. Bau die Kanone hier. Anna Herzog ist in Gefahr. Wer ist in Gefahr? Wer braucht starke Feuerunterstützung? Wie lauten die Befehle? Fahre los, Sir. Feuerunterstützung angefordert. Eine Änderung des Plans? Allzeit bereit. Bereit für den Angriff. Ja, bitte, uff die Herrschaften gehn ma von oben, gell? Nichts und niemand Aber von unten. Aufhalten. Waffe bereit zum Einsatz. Artillerie hier. Wir werden angegriffen. Gebäudebau abgeschlossen. Sie sollen nur kommen. Aha, Thomas. Geschütze geladen. Eine Änderung des Plans? Ich hab's geahnt, dass da die Fabrik is. Stürmen! Womit habe ich das verdient? Wir brauchen starke Feuerunterstützung. Wie schießen wir in Stücke? Wir haben uns entdeckt. Unsere Panzerung ist absolut kugelsicher. Ziehen ihnen das Fell über die Ohren. Stürmen! Da kommen wir von zwei Seiten, gell? Dieser Depp. Angriff! Ich kann nicht viel erkennen. Wir brauchen starke Feuerunterstützung. Hey, passt auf den Sack auf! Die werden weggefegt. Komm, hau sie weg. Kriegt den Job. Stürmen! So, das war der Wolframen. Die Verluste sind groß, gell? Wir würden sogar blind treffen. Aber da kommt der Nachschub. Ja, bitte, was geht denn da?